Samson, hör auf! Lass mich sofort wieder runter! Herr Werte, ich glaube, da können Sie zappeln, soviel Sie wollen. Der Gorilla lässt es erst wieder runter, wenn er die Bananen hat. Samson, lass mich augenblicklich runter! Glaub ich, so reicht man doch! Ja, und wie bitte? Die beholt in Gottes Namen, die Bananen! Gern, aber auf Ihre Verantwortung! Komm, Samson, komm! Gudi, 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 gudi! So, jetzt lässt er den Werter kähen und greift nach den Bananen! Einen guten, Samson! Ich danke dir vielmal, Gobi! Bitte, bitte! Und du, Samson, musst heute zur Straf ohne die Nacht ins Bett!